Es war ein warmer Freitagnachmittag im Mai, als mich Oskar anrief und fragte, ob ich Lust hätte, noch irgendetwas zu unternehmen. Da ich ein bisschen Ablenkung von der Arbeit und den ständigen Streitigkeiten mit meiner Freundin gebraucht hatte, sagte ich nicht nein, und kurze Zeit später holte ich ihn mit meinem neuen Auto ab. Nachdem wir uns eine Location am Rand des Odenwalds ansahen und davon ziemlich enttäuscht waren, schlug Oskar vor, etwas essen zu gehen. Da man zu dieser Zeit aufgrund des Covid-19-Viruses nur Essen zum Mitnehmen bekam, holten wir uns etwas bei einem Asiaten. Ich parkte mein Auto so, dass wir eine gute Aussicht auf die Rheinebene und die untergehende Sonne hatten. Plötzlich aktivierte sich der Verkehrsfunk meines Autoradios und wir erschraken. SWR Verkehrsservice. Einen schönen guten Abend. Vorsicht bitte auf der A6 Heilbronn Richtung Mannheim. Zwischen Bad Rappenau und Sinsheim-Steinfurt steht ein defektes Fahrzeug auf dem Standstreifen. Im Rhein-Neckar-Kreis ist die Kreisstraße zwischen B39 und Ketsch wegen Instandsetzungsarbeiten in beiden Richtungen gesperrt. Bitte folgen Sie der Umleitungsbeschilderung und umfahren Sie das Gebiet, wenn möglich. Und das war's auf den Straßen. Jetzt zu einer wichtigen Eilmeldung, die uns gerade erreicht hat. Augenzeugen berichten: Dieses verdammte Ding stellt sich seit dem Autokino immer wieder von selbst ein, sagte ich mit genervter Stimme, nachdem ich auf das Radio schlug und es so ausschaltete. Oskar schaute mich mit vollem Mund an und kaute dann weiter auf seinem Essen herum. Als wir damit fertig waren, meinte Oskar, dass er heute noch etwas richtig Interessantes sehen wollte. Und da hatte ich direkt eine Idee. Keinen Kilometer entfernt befand sich ein teilweise verlassener Steinbruch, dessen Anlagen ich bei meinem letzten Besuch nicht alle gesehen hatte. Er fand die Idee gut und wir liefen los. Auf dem Weg kamen wir an zugewachsenen Gärten und alten Häusern vorbei. Die Bäume über uns wurden immer dichter und es war beunruhigend still. Auf einmal huschte etwas vor uns über den Weg und verschwand dann im Gebüsch. Wir dachten uns nichts dabei und gingen einfach weiter. Dummerweise lag der Steinbruch auf der Ostseite des Bergs, weshalb der Himmel zwar noch hell war, um uns herum aber alles dunkel wurde. Wir waren einer der Anlagen schon ziemlich nah und mussten nur noch eine Steinbruchsohle weiter runter. Nachdem wir unsere mehr oder weniger meisterhaften Kletterkünste bewiesen hatten, hatten wir es geschafft. Links von uns befand sich eine Steinbruchanlage, von der Oskar gleich ein paar Bilder machte. Doch meine Freude hielt nicht lange an, als ich feststellte, dass von dem Gebäude, das sich rechts von mir befinden sollte, nur noch ein riesiger Trümmerhaufen übrig war. Der Moment der Trauer hielt allerdings nicht lange an, als Oskar mich fragte, warum man von unten Fahrzeuggeräusche hörte. Ich lehnte mich über die Steinbruchkante und tatsächlich, ganz unten im Steinbruch, in dem Bereich, wo heutzutage noch Gestein abgebaut wurde, war alles hell erleuchtet. Das kann doch nicht sein, sagte ich. Es ist Freitag. Es ist schon fast 22 Uhr. Was machen die denn doch da unten? Ich hab's neulich gegoogelt. Die Öffnungszeiten von der Firma da unten sind bis 18 Uhr. Ich konnte kaum zu Ende sprechen. Da sah ich, wie mehrere Fahrzeuge in unsere Richtung fuhren und mit Taschenlampen in unsere Richtung zeigten. Oskar bekam Panik und rannte zu der einen Anlage. Die Fahrzeuge bogen wohl in eine andere Richtung ab. Plötzlich hörten wir mehrere Schüsse und direkt danach quietschende Reifen. Oskar sprang auf und rannte mit aktivierter Handytaschenlampe los. Ich schrie: Mach das verdammte Ding aus, die sehen dich noch! Aber er war schon zu weit weg, als dass er mich hören konnte. Also aktivierte ich auch meine Handytaschenlampe und rannte ihm hinterher. Während ich rannte, bemerkte ich hinter mir ein Geräusch, wie wenn dort noch jemand rennen würde. Die Geräusche kamen immer näher und plötzlich überholte mich etwas. Im schwankenden Licht meiner Taschenlampe sah ich ein Wesen rennen. Ich dachte mir überhaupt nichts dabei, da ich im selben Moment wieder lauter werdende Fahrzeuggeräusche auf der Ebene unter mir hörte. Aus der Ferne hörte ich einen schrillen Schrei. Das war Oskar. Dann war es still. Plötzlich hörte ich von unten jemanden schreien: Da oben! Ich kam bei Oskar an. Dieser hatte einen langen Stock in der Hand.
von dessen Ende Blut tropfte. Er sah mich erwartungsvoll an. Und ich wusste nicht, worauf ich mich konzentrieren sollte. Alles, was mir einfiel, war da lang. Und so rannten wir den steilen Weg hinauf. Wir steckten unsere Handys in die Münder und hielten uns immer wieder an dicken und dünneren Baumstämmen fest, bis wir auf dem Weg ankamen, von dem wir vorhin kamen. Ich drehte mich noch einmal um zu schauen, ob uns jemand gefolgt war. Gefolgt war uns niemand, aber dort, wo Oskar den blutigen Stock hatte fallen lassen, war nun alles hell erleuchtet. Mehrere Männer standen dort und einige Fahrzeuge waren auf dem Weg an die Stelle. Ich versuchte Details zu erkennen, aber es waren viel zu viele Bäume im Weg. Komm jetzt, sagte Oskar, und wir gingen schweigend, aber in zügigem Tempo zurück zum Auto. Es war mittlerweile Nacht und wir befanden uns gerade auf einer ruhigen Landstraße, als sich der Verkehrsfunk wieder zu Wort meldete. Ich wollte ihn schon abstellen, als Oskar meine Hand davon abhielt und mit ruhiger Stimme meinte: Lass mal laufen. SWR Verkehrsservice. Einen schönen guten Abend und Vorsicht auf der A65 Ludwigshafen Richtung Landau. Hier kommt es aufgrund einer Baustellenausfahrt zu geänderten Verkehrsführungen im Baustellenbereich. Und nun zu einer Eilmeldung. Wie die Behörden mitgeteilt haben, wurde der seit heute Mittag flüchtige Skag schwer verletzt in einem Steinbruch aufgefunden. Ich wiederhole, der Skag wurde schwer verletzt in einem Steinbruch aufgefunden und stellt laut einem Sprecher des Militärs keine Gefahr mehr dar. Entwarnung. Ich wiederhole, Entwarnung. Der Verkehrsfunk schaltete sich wieder ab. Und zu unserer beiden Verwunderung brach ich in ein seltsames, fast schon psychopathisch verrückt klingendes Gelächter aus.